Der Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, arg gequält. Haben wir überhaupt schon Fritzelwitze verzählt? Ich glaub, ja, doch, wahrscheinlich schon. Fritzelwitze haben wir noch nicht genug, nicht genug. Fritzl war ein Saarländer, das wisst ihr ja. Na klar. Ja. Und wieder auf Saarländer. Sagt der Lehrer, fragt die Schüler: „Ah, wer kennt denn eine Weisheit, die am Fuße des Vesuvs wächst?“ Kannst du nochmal anfangen, bitte? Nein. Ohne verlesen. Vesuv. Und dann sagt das Fritzl natürlich: „Herr Lehrer, Herr Lehrer, ich weiß es. Der Glühwein.“ Der passt. War der gut? Ja, Hammer. Nein, nein. Ich hab nicht verstanden, was der, bitte nochmal. Ach, wegen Vesuv jetzt. Ich hab gedacht, jetzt kommt bestimmt irgendeine Anspielung auf Suff oder so, ne? Vesuv oder so, irgendwas Blödes. Bist ein Schnelldenker. Ja, nee. Blitzmerker. Ich brauche eine gewisse Zeit. Ich merk's, ich merk's. Aber ich fand ihn nicht schlecht. Alex hat gelacht, auch wenn er nicht verstanden hat. Ja, und Fritzl ist ein Saarländer. Denk dran. Ja, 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 ist richtig. www.palzrock.de.